Vielleicht hast du dein Business gestartet. Du hast Zeit, Geld und Energie investiert. Du hast gepostet, Angebot gemacht, sichtbar sein wollen. Und trotzdem, es ist gefloppt. Oder es läuft einfach nicht so, wie du es dir erhofft hast. Oft denkt man dann, ich habe die falsche Strategie, ich bin nicht konsequent genug, ich mache etwas falsch. Was dabei selten angeschaut wird: dein Nervensystem. Ein Business aufzubauen bedeutet, gesehen zu werden, Entscheidungen zu treffen, Geld zu empfangen, Verantwortung zu tragen. Wenn sich das im Körper unsicher anfühlt, reagiert dein Nervensystem. Nicht gegen dich, sondern um dich zu schützen. Dann wird Sichtbarkeit anstrengend, Verkaufen fühlt sich unangenehm an und Erfolg erzeugt mehr Stress als Freude. Das ist kein persönliches Versagen und oft auch kein Strategieproblem. Businesserfolg fängt im Körper an, dort, wo Sicherheit entsteht. Genau dort setze ich an.